So, mir san widder da. "I will finish what you have started", sag ich jetzt zum Maxi, weil jetzt bin ich widder dran. Ich hab kein Wort verstanden. Ja, egal. Auf jeden Fall, diesmal wissen mer, wo mer san. Und diesmal is auch die Framerate noch weiter im Keller wie sonst. Das ist toll. Läuft. Oh shit, muss ich da irgendwelche Schleusen öffnen oder wie? Durch dieses Labyrinth müssen wir durch. Na, ist ja ziemlich übersichtlich. Absolut. Also da kann ich ja schon mal. Hörst du auch Schritte? Jupp. Oh, shit. Okay. Oh, shit. Oh. Fuck, was war denn das, ey? Ja, das hab ich runnergehauen, ja, oder so. Du Penner. Oh, shit, ey. Okay, es geht schon mal wieder gut los. Ja. Das ist eh nix, was wir brauchen, oder? Nein, da können wir nix machen. Ich mein, du kannst nochmal zurückgehen, wo ich letztens auch kurz mal reingeschaut hab. Na ja, ich glaub, da waren wir jetzt eh schon, was der. Eh klar. Oh, fuck. Das ist das von Star Wars, oder? Wo dann die Wände zusammengängen. Die Müllpresse. Hä? Also bisher ist ziemlich freundlich noch. Bis auf Boah, fuck. die Stücke. Also das ist zugewachsen. Ja, gibt nur einen Weg. Boah. Holy shit, dauert das jetzt so lang. Das gibt's ja nicht. Wie lang dauert denn das? Jetzt. Was machst denn du? Ah! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh shit! Oh shit! The fuck! Ja. Freunde, das Licht ausschalten. Der steht da. Oh, er rennt! Okay, jetzt hat er uns. Oh fuck, alter Schwede. Holy shit. Voll ein guter Einstieg. Oh fuck. Er rennt immer noch, da links. Lauf, du Schlampe, lauf! Oh fuck, Alter. Oh shit. Okay, der Hund gibt Gas. Ah! Oh shit. Trau mich gar nicht mehr hinschauen. Fix und fertig. Das ist der fucking Darth Vader, hey. Was haben wir getan? Aha. Ja, genau, da ist er, glaub ich. Ist er weg? Na. Ist er weg? Na, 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 aber doch, ich glaub, du kannst weiter, Harry. Ich glaub, du kannst doch nicht weiter. Er ist wieder da. Hört der das alles? Der Harry schaut mich grad ganz entgeistert an. Ich glaub schon. Jesus Christ, hey. Schmeiß mal so Dosen irgendwo hin. Holy shit, hat der jetzt Gas gegeben. Steht doch da direkt dahinter. Oh mein Gott. Boah, wie der geht. Oh shit. Der geht wirklich dort hin, wo man Lärm macht. Ja. Fuck. Wie tun wir da jetzt? Keine Ahnung. Und wir hätten schon befürchtet, dass wir halt fertig wären. Zwei Folgen sind wir hinter dem Ding da. Holy shit. Schau, dass du links umkommst du vielleicht. Da wo die ganze. Ja, scheiße, gell. Vielleicht kann man die vorher weg tun. Oder eher mal aussperren vorher. Ist ja nix dabei, Harry. Oh, fuck! Oh, fuck! Schnell weg! Oh, Scheiße! Das ist ein Klaus, oder? Ah! Oh, shit! Oh Gott! Jesus Christus! Niemals aus! Nie! Ich hör nach links. Ah! Der macht die Tür auf. Harry, der macht die Tür auf. Oh Scheiße, oh Scheiße. Ich bin nicht da, ich bin nicht da, ich bin nicht da. Es ist ungut. Weg, weg. Da ist er. Boah. Ich glaub, da müssen wir hin, ja. Deswegen dauert ja die scheiß Tür so lang. Die Frage ist, ist er da rausgekommen? Oder halt einfach dann dort aufgetaucht? Wissen wir. Die Tür wird, ich weiß nicht, die macht er selber dann wieder zu wahrscheinlich. Ah! Oh Gott, die führt mich so sehr. Macht's auch völlig fertig. Boah. Ah! Was war das denn? Oh Gott! Oh Gott! Ich hab doch gar nichts da, hey! Alter! Voll eine mitgegeben. Ja, aber warum? Woher weiß der, dass ich da bin? So ein Schwachsinn, ja. Ja, da funktioniert's anscheinend nimmer mit Verstecker und so. Ja, aber wie soll ich denn sonst agieren? Wenn man da rumrennen, am Naja, Abhängen oder was? Wahrscheinlich, wenn man zu lang an einem Ort bleibt oder so. Am Anfang hat's ja auch funktioniert. Das ist ja. Oh Gott, das ist so stressig. Wo sind wir? Da müssen wir hier, oder? Na. Keine Ahnung, wo wir sind. Freilich. Na. Ja, sicher, das haben wir doch gerade aufgemacht. Ah, okay. Ja, dann bringt es uns aber herzlich wenig. Ah, jetzt dabei is er noch net da. Oder san mer da durchkomme? Na, ich glaub net, dass wir. Na, das is a andere Tür, Harry. Das is, glaub ich, ganz am Anfang gewesen. Bin mir ziemlich sicher. Echt, oder? Naja, also nur ziemlich sicher leider. Ja. Ah, okay. Oh, fuck. Puh. Jetzt darf er rechts stehen. Ja, doch noch net. Ja, dann machst du die Tür einfach auf und wir verpissen uns. Aber wo geh ich dann hin? Ich weiß net. Ich weiß net, wo. Oh! Oh Gott! Oh, da war er. Scheiße. Geil. Ah! Sind vor uns gestanden. Oh Gott. Okay, außerfordern sollt mer's vielleicht net. Slenderman und so. Oh Gott. Oh, ich mag da net rein. Is die Frage, ob ma da gleich durchrennen kann, aber er is ja dann da gestanden. Er is direkt da gestanden, ja. Kann sein, dass ma außen umgehen muss. Aber das bringt wahrscheinlich genauso viel. Steht er hinter uns oder so. Boah, mir lauft's eiskalt runner. Die Tür müsst offen sein, oder? Mittlerweile. Oh, Scheiße. Okay. Sehr gut, sehr gut. Oh, fuck. Sehr gut, Harry. Super. Keine Ahnung. Die Tür macht noch weiter, er is jetzt da. Ja. Oh, fuck. Alter, du hast Eier. Na. Na, da. Nein. Mach zu hinter, oder? Ja, das is noch besser. Super, Harry. Speicher, bitte speicher, bitte speicher. Oh fuck, oh fuck. Jawohl. Boah, Progress. Jetzt, oder? Ah! Boah, fuck, Jesus Christ! Oh mein Gott! Boah, diese Sackgesichter. Boah, das war net schlecht. Der war echt net schlecht. Ich hab's kaum gemerkt, Harry. Boah, jetzt is mir heiß. Wie lang hab ich denn noch? Noch so lang? Ja. Ja. Scheiße. Hey, das is Oh mein Gott. ohne Scheiß ziemlich heftig, ey. Alter Schwede. Oh. Ist das so gut jetzt? Ah, ja, wurscht. Jetzt ja nichts mehr. Was? There's nothing here? Was? Alter, wo muss ich denn hin überhaupt? Ich hab keine Ahnung. Das schaut überall ziemlich sympathisch aus, Harry. Bleiben wir mal hier unten, oder? Dabei. Wo sind wir hergekommen vor allem grad? Ja, was weiß ich. Ah, geh weg! Fuck you, Alter! Oh, geh weg! Oh shit. Oh, Scheiße! Oh, fuck! Oh! Alter, schleich di einfach, du scheiß Penner. Oh Gott. Move on, Simon. Hey, geh, move on, Simon. Das sind wir wahrscheinlich eh selber oder so. Oder sie ist das oder so. Weißt du? Ja. Da geht's nicht weiter. Go away, WAU. Not letting you or your stupid pets inside. Hä? War das sie jetzt? Ja. Ich glaub schon. Ja, das war's, wir müssen wieder runter. Also, du musst wieder runter. Boah. We have to stop it. Lass mich in Frieden. Jetzt die Tür zumachen können zumindest. Ha? Nix. Ich hab nur gemeint, Tür zumachen vielleicht wegen dem Typen. Ja, der kommt sowieso überall rein, der kann sich beamen. What the fuck did we do? Hey, try not to think about it. My whole life, I've been a good man. We messed up, Sarah. There, there. Should have launched. Taken the chance. There's time. Ivashkin says we can try again when things calm down. You gotta do it, you know? You got to. Du, Alter, das ist jetzt verboten in Zukunft, okay? Nein, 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 nein. Entschuldigung. Garantiert verboten. Ich hab nicht widerstehen können. Alter, ich dreh durch, das ist so zach. Die scheiß Räume grad, ja. Oh, oh, fuck, oh, fuck. Okay, hören wir uns das an, was er. Wirklich? Ja. Ich glaub. Can't we do anything for him? No, we're out of sedatives. If we had a gun, this would be the time to pull it out. Did not expect it to end like this. Should have jumped the climber back to Omicron. Without the Ark. Forget about the Ark. No, you don't get to say that. It's the only thing left of value. You know that. Yeah, yeah. Promise you won't leave it behind. We'll all be dead one day. Then what? Well, better keep it safe until then. Don't want the WAU to take it, swallow it whole. I'm sorry, Catherine. It's okay, Ian. Just let it out. Let it all out. Ja, jeder Horrorfilm ist ein Scheißdreck dagegen, hey. Gegen das Spiel, hey, das ist der Wahnsinn. Okay. Nein, wir haben noch. Der Blick auf die Uhr. Nein, nein, du musst das halt schon fertig machen, du kannst dann nicht einfach aufhören. Ja, aber die nächste Folge spielst du. Nein, jeder zwei. Nein. Bei mir is echt schon der Spaß ausgegangen, Alter, jetzt grad. Ja, we have to leave. Hör auf, ja. Oh Gott. Ja, wie kann ich leaven da? Da noch net. Storage. Irgendwo muss es einen Ausgang geben. Ja, ja. Oder irgendein, keine Ahnung, irgendein Tisch oder so ein Shit. Vielleicht liegt da am Tisch einfach was. Oh, Scheiße. Ja, Dive Room oder Dispatch. Ah ja, da geht's weiter. Na, doch. Wo san wir da? Infirmary. Oh Gott. Gibt's a Telefonnummer? Anscheinend war's die falsche Nummer. 2768, würd ich mal sagen. Irgendwas will, dass ich da reingeh. Ja, schauen wir halt einmal nach, was drinnen ist. Das da war's, oder? Na, na, da tropft's da, oder? Ja, irgendwas tröpfelt da, ja. Das war aber vorher schon. Sehr gut. Ah. Okay. Bruder, beschütz mich. Okay, ja. Ich kann nimmer. Ich werd jetzt dem Maxi in der nächsten Folge das Ruder überlassen. Aha. Ganz feig und eigennützig. Also dann, bis dann. Servus.